Pass auf, was haben wir gesagt? Steine. Und zwar für den Brunnen. Man hätte allerdings auch einen Strohbrunnen rein tun können, oder? Mal für den Keller. Scheiße. Haben wir Stroh rein? Ja, hilft nix. Marsch zurück. Da könnte man Stroh reinwerfen. Die Moni macht die besser. Ich weiß nicht, hat man das früher so gehabt? Im Mittelalter? Einen Strohbrunnen im Keller? Gib mir Stroh, Baby! Mein Gott, immer das Hin und Her, gell? Wenn man sich nicht entscheiden kann. Stroh, sagt das. Geschredderte Blattl. Der Schleim. Wieder mal schreddern. Club of Go wird gleich verrammt. Damit er weiter is. Du nicht. Moment, Mold. Du bleibst da drin. Der Schlamm. Den Schlamm könnt ich noch schnell durchbrennen. Nimm das hier. Pass auf, was haben wir gehabt? Eisen. Ja, besonders viel war's nicht. Das muss ich zugeben. Diamanten, wo haben wir die gehabt? Haben wir die extra gehabt? Die waren da drin. Diamanten. 10 haben wir nicht, oder? Dann mal da her. Dann schreiben wir da Diamanten. Ist das richtig? Schon, oder? Ich hoff's einmal. Wär ja peinlich, oder? Einen Rechtschreibfehler reinhauen. Wird der Weltuntergang. Okay, Burm, aber Neues. Und zwar diesmal mit Blattl. Oder, warte mal. Jetzt wenn wir außenrum Steine machen, was sagst du denn dann? Also grad außenrum. Und in der Mitte Blattl. Ich mein, grad für die Abwechslung. Wie geht denn das? Bis daher. Und in der Mitte Blattl. Man könnt es allerdings noch aufteilen, gell? In vier Bereiche. Wie viel hab ich denn da? 18, ja gut, scheiß drauf. Geht eh nix. Es müsst ungerade sei. Das heißt, Stromarsch. Der wird natürlich hinten un vorn net langen. Ja, Ende, das war's schon. Aber meine Mauer. Ich müsst allerdings das noch wegrahmen, gell? Zumindest da unten. Den müsst man grad ein bissel anders gestalten, gell, dann. Wenn die Basis steht. Weil, ich mein, das schaut ein bissel einseitig aus. Das wollen wir ja net. Pass auf, gesagt haben wir bis daher. Und da geht dann runter, gell? Geht halt bis daher. Natürlich links und rechts zu. Ja, das wird schon. Wirst sehen, das wird. Steine, her damit. Ja, noch was. Geht bis do uffa. Da könnt man eventuell dann Fenster bauen oder so. Sehen wir schon. Wobei, vielleicht auf der Seite net, grad vorn net. Wie schaut denn das aus? Ja, das müsst man noch ein bissel vielleicht schöner abdecken, hä? Ja, sehen wir schon. Jetzt hätt ich allerdings ganz gern meine Bladel. Zefix. Mal umschauen. Sonst krieg ich die Krise, wenn der Boden net drin ist. So, wie schaut denn aus? 156. Ja. Ich wirf noch mal was nach. Brauchst du mal wieder mal. Und wenn ich mir grad eine Strohhütten bau. Ich denk, das langt schon. Ich weiß net, gingen mir die Bladel aus? Nee, oder? War da noch was? Ich mein, die Bladel gingen nie aus. Vor allem, wenn ich offline Baum rupfen geh. Jawohl, Reggie, sag das. Jetzt sind wir wieder hochmotiviert. Stroh weg. Moment, nächster Stack. Mir sin ja net bei oami Leit. So, seht das? Der Boden ward drin. Ich weiß ja net, wollt ich Deckenlampen haben? Oder machen mer's anders? Man könnt ja vielleicht ins Eck hinter e Lamp eibauen, ha? Was sagst denn? Theoretisch. Das muss weg, oder? Sag ich mal. Das geht bis oba schon, oder? Haben wir gesagt. Dann kannt ich fast heit den Keller fertig kriegen, ha? Wenn ich mich dran halt. Nein. Da her. Wie schaut denn aus aus der Ferne? Ziemlich eckert, gell? Aber die Abwechslung kommt noch. Und den Eingang werd ich wahrscheinlich da vorne machen, oder? Sag ich mal. Oder von der Seite. Das sehen wir schon. Ja, und? Keine Steine mehr? Da brauch ich noch was. Ja, da rund in der Mitte fast. Dann werd ich Erde hinklatschen. Damit das auf einer Ebene ist. Ich mein, ich kann nicht rundum rennen. Ja, da werden wir noch weiter hintergehen. Da muss allerdings der Baum wieder dran glauben gehen. Ja, und der sowieso. Oder wir bauen das noch um uns her. Was sagst du dann? Sechse. Wenn wir das so machen, dann war das der Eingang, ha? Bist du damit zufrieden? Ich mein, der muss ja nicht immer symmetrisch in der Mitte sein, oder? Kann auch mal da seitlich reingehen. Geht ja genauso. Bissje ausleuchten un so moin ich, spawnt wos. Von den Kreaturen. Dann müssen die. Ja. Ja, das wird die gleiche Ebene, gell? Ich sag emol ja. Das wird schon passen. Dann muss ich do einiges an Erde hieklatschen. Scheiße. Das gfallt mir natürlich wieder gar net, aber sonst moin ich, tut's ja keiner. Ja, pass auf, erstmal grob. Die Feinheiten kommen später. Dann könnte man sich eigentlich da unten die Stoine sparen, oder? Da ma da Erde hin. Ich mein, man muss einmal sparen, gell? Net grad alles verhorzen. Gehört dazu. Aber mit Erde muss net gspart. Ja, in Massen. Ich weiß ja net, bauen ma dicht. Pass auf, oh, rein noch. Wobei, es langt mir net. Oder doch, ich hab noch einiges. Machen wir die auch noch. Jetzt haben wir das erstmal grob gemacht, gell? Jetzt könnt ich da eigentlich dann noch die bauen. Man könnte allerdings Glas auch rundum machen, oder? Oder net? Was haben wir da für Dach? Steindach. Und da könnt ich eigentlich für die Abwechslung, könnt ich das so bauen. Seht das? Dann schaut das nicht ganz so eckert aus. Da genauso. Da muss natürlich das aufgefüllt werden. Scheiße. Das wird ein Spaß. Da freu ich mich jetzt schon drauf.